Hallo, lieber Lex. Schön, dass du da bist. Ich Ja, freue mich Sophia, sehr. schön. Du Grüße bist, nach Deutschland. ja, Ich Grüße bin, nach Frankreich. ja, ich bin hier in Frankreich und stehe mit meinem Wohnmobil hier wunderschön auf dem Berg alleine auf 1000 Meter Höhe und ich genieße hier die Stille und finde es schön, das so mit dir und mit den Menschen teilen zu können. Ja, wunderschön. Das haben wir auch gestern schon in deinem Livestream schön sehen können mit dem Sonnenuntergang. Also wirklich ein traumhafter Platz, wo Ja, du da gerade bist. Also ja, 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 einmalig schön. Schön, ja, dass man da jetzt so mit dir teilhaben kann. Das ist wirklich schön. Ja, und danke, ja. dass du dir Ja. Zeit nimmst jetzt für das Gespräch. Magst du dich vielleicht einmal ganz kurz vorstellen für alle, die dich noch nicht so kennen? Was machst du? Ja. Oh, ähm, ja, wie kann ich es am besten anfangen? Ich komme ursprünglich aus Holland, aber wohne seit 33 Jahren in Deutschland, bin verdeutscht, hab in diese 33 Jahren mich wirklich entfalten können in vielerlei Hinsicht. Im eine als Seminarleiter, als Bewusstseinslehrer und Seminar geben, Heilungsarbeit und Transformationsarbeit mit ganz vielen Menschen in all die Jahren, 30 Jahren Seminaren und ich bin Musiker, Sänger, Bühnenkünstler, habe früher viel als Clown, Theaterclown aufgetreten, aber das ist lange her. Aber so habe ich einen vielschichtigen Hintergrund oder Lebenserfahrung und ja, und ich bin jetzt was älter und kann schaue zurück auf ein Lebenswerk, was ich kreiert habe mit 50 CDs. Ich habe ganz viel Musik produziert zusammen mit meinem musikalischen Produzent, mit wem ich über 30 Jahre zusammenarbeite. Das ist alles in Deutschland geschehen. So, ja, für mich ist das eine wichtige Erfahrung gewesen, nach Deutschland zu kommen. Und ja, ich habe auch gelernt, die deutsche Volksseele, wirklich die Essenz von der deutschen Seele zu schätzen und zu lieben. Also, damit möchte ich anfangen. Und Mhm. ähm, ja. Ja, wow. Also, das ist Und ja, wirklich. und ich habe, ja, warte mal, ich habe ganz viele Mhm. Konzerte gegeben. Ich war viel mit meiner Band unterwegs, jedes Mhm. Jahr. Und seit der Corona-Zeit ging das nicht mehr. Und ist ganz viel, hat sich verändert in der Veranstaltungsbranche, wo ist es seitdem sehr schwierig geworden. Mhm. Und ich bin dann in 2020, wann die Lockdowns angefangen haben, bin ich mit Livestreams angefangen, zweimal oder dreimal die Woche. Und das hat uns viele Menschen gut getan und mir auch. Und um so im Fluss zu bleiben und zu singen, zusammen Mantra singen, zusammen mit Menschen. Und das hat ganz viele Menschen auch sehr unterstützt, um über diese schwere Zeit zu kommen. Und seitdem ist es ein bisschen Tradition geworden. Ich mache das mittlerweile dann nur noch zweimal im Monat oder jede 2 Wochen. Und ja, so, die letzten Jahren bin ich sehr zu den Mantras hingezogen worden und habe die letzten Jahre viele Mantra-CDs produziert. Und das hat jetzt, sag mal, das ist im Moment das Zentrale, was ich im Moment mache, neben meiner Seminararbeit, die ich auch noch mache. Ähm, Schön. ja. Ja, Aber sehr schön. ich kann vielleicht noch sagen, ich bin ich fühle mich als jemand, die Seelenräume für Menschen öffnet. Mit meiner Musik, in meiner Heilarbeit, mit Seminaren und da ist viel mit Tanz und Bewegung und mit Mantra singen. Ich öffne den Raum, dass jeder Mensch, die da anwesend ist, sich tief mit seinem Herzen, über sein Herzen mit seiner Seelendimension verbinden kann und öffne da wirklich einen Energieportal, einen Energieraum,
der Liebe, der Seele, wie man es nennen möchte. Und das ist so eigentlich meine Kernfähigkeit. Mhm. Ja, das durften wir ja auch erleben tatsächlich vor ein paar Wochen auf der UFO-Konferenz. Da bist du aufgetreten und da haben wir dich auch zum ersten Mal live erlebt. Und ich muss auch sagen, dass diese den Raum, den du da geöffnet hast, das ist wirklich einfach, ja, wundervoll hat sich das angefühlt. Und da war auch etwas, was mir besonders aufgefallen war. Du hattest darum gebeten, dass die Menschen dort nicht nach deinen Auftritten klatschen sollten. Kannst du noch mal sagen, warum war das so wichtig? Also ja, warum sollte man danach das lieber in Stille ausklingen lassen? Ja, damit bin ich für ganz viele Jahre angefangen, die Menschen zu bitten in meine Konzerte, auch mit die Konzerte mit Band, mit unserer Band, um die Stille, die nach der Musik entsteht, die wirklich wirken zu lassen. Und wir sind so trainiert, programmiert worden, dass wenn jemand ein Stück Musik gesungen hat, da muss geklatscht werden. Das ist ein automatisches Verfahren, automatische Handlung geworden von dem Publikum. Und das, das zerstört eigentlich die Energie, die in diese Musik kreiert wird und diese Öffnung, die kreiert wird. Und wenn man innehält und stille wird, dass es ganz still wird nach der Musik, mit so einem ganzen Saal von Menschen da auch nochmal so stark, sind für mich die schönsten Momente von Konzerten, weil da passiert so viel, weil das hat natürlich auch damit zu tun, dass meine Musik ja, meine Musik, die kommt von einer sehr hohen Dimension und da sind viele hochschwingende Codierungen drin und das bringt Menschen dann, öffnet uns den Raum in uns selbst, zu unserer Seele, diese göttliche Verbindung in uns. Und wenn man dann still wird, dann kann man das wirklich tief erleben. Und wenn man klatschen würde, ist es sofort alles weg. Mhm. Zerschlägt man. Und ich habe öfters, dass ich bei anderen in Konzerten bin, wo schöne Musik gespielt wird. Ich meine, wenn man Rockmusik macht, dann ist es nochmal was anderes. Aber wenn da schöne, harmonische Herzensmusik gespielt wird und danach geklatscht, das tut mir so weh. Das ist so schade, weil da wird wirklich energetisch dann etwas Mhm. gebrochen, was gerade in die Musik aufgebaut wurde. So, Als würde das alles so das, verscheucht das ist, werden oder im Raum verteilt werden oder irgendwie, ja, wie zerbrechen. Mhm. ja, ja, weil es in jedem Fall bei meiner Musik, es lädt ein zu dieser Stille, um nach innen zu gehen, nach innen zu fühlen. Und dazu lade ich die Menschen immer ein. Und das sage Mhm. ich dann am Anfang von meinen Konzerten. Mhm. Ich kenne das zum Beispiel auch aus dem, wenn man Yoga-Asanas macht, soll man ja auch dann immer nach der Übung sich noch mal kurz zur Ruhe einmal vielleicht ins Shavasana legen oder dass man einfach dass die Übung noch einmal setzen lassen kann. So ist es wahrscheinlich dann auch bei den Mantren, dass danach die noch eine Zeit brauchen, um erstmal dann richtig wirken zu können, kann ich mir vorstellen. Ja, das ist eine Mhm. Ähnlichkeit, ja, ja, ja. Mhm. Ja. Weil wir leben in so einer hektischen Zeit, wo alles schnell geht und so alles so laut ist und alles. Und Mhm. diese Stille, das Innehalten, das tue ich übrigens auch in meinen Seminaren, wenn wir Aktivitäten machen, tanzen oder Bewegung oder singen. Danach innehalte Stille, fühl nach innen, fühle dich, fühle deinen Mhm. Körper, im Körper fühlen, weil da ist das Leben, im Körper und so verbunden mit Himmel und Erde in deinem Körper. Und ja, das Innehalte, das ist die Übung im Leben, meine ich. Mhm. Ja, auch das in sich reinspüren und überhaupt mal ein Gefühl für sich überhaupt zu bekommen, zu spüren, wann bin ich überhaupt gestresst, wie bin ich überhaupt im Ruhezustand? Das kann man ja wirklich nur erfahren, wenn man das bewusst auch mal wahrnimmt, wie man sich fühlt, wie der Körper sich anfühlt, wenn man wirklich mal in so einem richtigen
ja, ja, Zustand der Ruhe und des Friedens ist und, das muss man sich dann gut genau. merken. Und Mhm. so kann man, das üben, Mhm. damit, irgendwann, ist man dann ich erlebe das so, ist man immer mit sich verbunden. Und ich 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 bin eigentlich fast in jeder Situation mit mir verbunden und spüre in mir, was ist bei mir los, ja? Und Mhm. das zu üben, das ist, weil wir in einer Gesellschaft aufgewachsen sind und leben noch. Diese alte, Gesellschaft von ist alles au ausgerichtet auf Ablenkung, uns abzulenken Mhm. von uns selbst nach außen und, dieses Innehalten, das bedeutet nach innen, 'n Innekehr, ja? Ja, Und das wird von dieser alte 3D-Gesellschaft, worin wir aufgewachsen sind, nicht unterstützt oder nicht das Gegenteil wird gemacht, ja? Und ja. darum, ne, müssen wir das wieder lernen und, ähm, ja, müssen wir uns das wieder bewusst machen. Mhm. Ja, das Außen, ist natürlich also sehr laut. Werbeschilder: „Kauf hier, guck das, mach dies, mach das“, aber bloß alles nur im Außen. Spiel Videospiele, aber genau. Komm bloß nicht zur Stille oder zur Ruhe. Ja, mhm. Genau, Und das ist genau wirklich 'ne so ist Kunst es. heutzutage, da irgendwie sich da, ja, Ja. nach innen zu gehen. Mhm. Aber mittlerweile, Gott sei Dank, immer mehr Menschen sind sich das bewusst geworden, werden sich bewusst und möchten diesen Weg gehen. Ja, Mhm. und das ist, sag mal, mein Weg gewesen mit mir selbst, aber dann auch, für andere Menschen zu dienen. Und, das ist so mein Leben, ja, Menschen dabei zu helfen, wieder zu sich wirklich zu ihrer Ursprünglichkeit und zurückzufinden in sich, körperlich, in Bewegung, Klang, mit Stimme und, sich bewusst wieder zu erleben als ein göttliches Schöpferwesen. Ja, sehr schön. Darauf ist mein Leben ausgerichtet, ja. Wie schön. Das ist sehr wertvoll, auf jeden Fall. Ich wollte auch noch mal was erzählen, nämlich wie ich selbst mal zu den Mantren gefunden habe. Und zwar, habe ich vor einigen Jahren meine Ausbildung zur Yogalehrerin, machen dürfen. Und da war auch ein Teil eben, morgens und abends dann immer den Satz sagen und dann waren da auch Mantragesänge. Und da fand ich das noch ganz, ganz befremdlich für mich. Ich wusste dann ich habe das so gehört und ich dachte so: „Ne“, da habe ich auch zu meiner Freundin gesagt: „Du, also die Ausbildung, das werde ich alles machen, aber diese Mantra, das werde ich nicht singen, das möchte ich nicht.“ Und dann habe ich das aber bin ich immer wieder trotzdem natürlich hingegangen, weil's ja Teil der Ausbildung war und irgendwann habe ich mich dann erwischt, wie ich den ganzen Tag über dann Om Namah Shivaya immer gesungen habe und irgendwann habe ich gemerkt, so: „Oh, ich fühle mich total leicht und fröhlich.“ Und dann habe ich gedacht: „Oh, das irgendwie gehen die mir gar nicht mehr aus dem Kopf, die Mantren. Und dann habe ich auch gemerkt: „Oh, das macht was mit mir, das tut richtig gut.“ ja, und seitdem bin ich da auch einfach Feuer und Flamme und liebe es. Also, ja, jetzt singe ich immer lautstark mit und, finde das einfach ja, ja, aber am Anfang war ich echt noch so 'n bisschen so: „Weiß ich nicht, was das ist“, aber Ja, ja, ja. genau, die fremde Ja, Sprache und ja, das mhm, Mantra und singen, das hat 'ne magische Wirkung. ja, ja, Äh, schön, wie du das beschreibst, ja. kannst du da vielleicht 'n bisschen was zu sagen? Weil du arbeitest ja schon mehrere Jahre jetzt mit den Mantren und, kannst du vielleicht was dazu sagen, wie das so auf den Geist und den Körper und die Seele wirkt? Oder genau. Ja, ne, schau, ich bin, wenn ich mit meinem musikalischen Ausdruck angefangen habe, dann waren kein Mantras da. Aber Mhm. ich war schon lange auf 'n spirituellen Weg, Bewusstseinsweg und immer tiefer mit mir selbst nach innen. Und ich habe immer und dann habe ich intuitiv gesungen in Seelenklang, in einfach in meinen Wesensklang, ohne Texte. Und das war der stärkste Ausdruck. Ich habe auch Songs mit Texten geschrieben damals, aber
ohne Texte zu sprechen. Ich nenne das ist für mich meine Seelensprache. Mittlerweile nennen viele das auch die Lichtsprache. Ich Mhm. war damals, das war vor 35 Jahren, dass ich damit angefangen habe. Ich war damals der Einzige. Ich kannte niemand, die so sang. Und die Musiker, die Kollegen, die haben mir alle komisch angeschaut. Aber dann habe ich immer, in die Jahren danach sind immer mehr auch Sänger gekommen in der Welt, die das auch nutzen für sich. Und auch in der Heilarbeit ist es mittlerweile, kommt es immer mehr, dieses Sprechen oder Singen Lichtsprache. Und was das Mhm. Starke davon ist, dass es jenseits des Verstand geht. Der Kopf ist nicht involviert. Mhm. Und das ist so wichtiger Unterschied mit Songs, wenn man Texte singt. Man kann wundervolle, auch sehr bewusstmachende Texte, liebevolle Texte, Herzenstexte haben. Ich habe auch manche von diesen Songs, die ich dann mag, auf Deutsch und auf Englisch. Aber das ohne Text zu singen, reine Seelenklang nenne ich das. Ich habe das sehr viel in meine Seminare tue ich das immer mit den Leuten. Auch einfach, dass jeder seinen Seelenklang anfängt auszudrücken und irgendwann kommen wir dann auch zusammen und singen alle unser Seelenklang. Und Wow. das ist eine Kakophonie von Klänge und trotzdem hat es eine Harmonie miteinander. Irgendwie hat das eine so magische Wirkung. Es verbindet uns auf eine mit höheren Dimensionen in uns Mhm. und die öffnet sich dann auch und ich erfahre dann immer wieder, dass ein Raum voll mit Lichtwesen, Engelwesen kommt, wenn wir so zusammen stehen und singen. Und das ist wahnsinnig hochschwingend. Und dann bin ich angefangen, Mantras zu singen. Jemand hat mir dazu gebracht, vor viele Jahren, das war rund 2000. Und, und dann bin ich angefangen, auch Mantras auf CD zu bringen. Und das Schöne von Mantras für mich ist, dass man da in Sanskrit viel singt, ja, oder in Hindi, die indische Sprache. Mhm. Und man versteht das nicht. Okay, man kann die Bedeutung lesen und so, für mich ist es dass es nicht über den Ratio geht, die gleiche Wirkung als mit Seelensprache. Ähm, das habe ich jetzt erklärt. Das andere Mhm. Aspekt davon, von Mantras, ist, dass, dass das oft heilig, oder das sind immer Texte, kurze, wiederholende Texte, die alle darauf ausgerichtet sind, uns zu erinnern an die göttliche Quelle in uns, dass wir göttliche Mhm. Schöpfer und dass wir angebunden sind an eine göttliche, hohe, dimensionale, universale Kraft, ja. Und die manche Gott nennen, aber ich bin eher so göttliches Schöpferwesen. Und das ist die Texte sind alle darauf ausgerichtet. Manche haben eine bestimmte Orientierung für die Gesundheit oder was auch immer. Aber das ist für mich persönlich nicht wichtig. So, wenn ich Mantras singe und auf CD gebracht habe, dann ist für mich überhaupt nicht wichtig, was genau die Bedeutung ist. Ich habe das zwar mal gelesen, vergisst dann wieder. Für mich ist es allerwichtigste, aber die Texte, die haben eine Wirkung. Das sind oft Mantras, ja, das sind Mantras, die Jahrtausenden alt sind. Und Mhm. durch dass sie so oft gesungen wurde durch viele Menschen in all diese Jahrhunderten, haben sie auf energetische Art ist man dann, klingt man sich dann ein in dieses Gitternetz. Mhm. Nennt man das auch, Es ist gerade die Verbindung ähm, ein bisschen abgehakt. Mhm. ja, oh, Warte. Verbindung abgehakt. Jetzt Ja, ich ist wieder glaube, da. das war Jetzt, okay. jetzt geht's, Aber glaube ich, wieder. ich glaube nicht, dass es bei mir ist. Vielleicht bei Okay. mir. Bei mir Hast du ist wieder es. Verbindung? Ja, jetzt wieder da. Ja. Ja, da wird dann über die Jahrtausende
so 'n Na Feld ja, du, aufgebaut, man klingt sich dann ein in mhm, 'n morphogenetisches Feld, was für mhm, dieses Mantra entstanden ist, durch die Tausenden, durch viele Menschen gesungen wird. Das ist auch einer der Aspekte von dieser magischen Wirkung. Und mhm, all die Menschen, die es gesungen haben, und wenn ich auch mit die Menschen singe, of wenn ich singe, dann ist das 'ne enorme Hingabe. Das ist ein gebetsvoller Vorgang, ja, für Lobpreisung oder ja, so. Und diese Hingabe vom Herzen, die, die die ist für mich ein ganz wesentlicher Aspekt, sich so zu öffnen für die göttliche Verbindung und mit das Mantra, was man dann singt. So, dass man so in all diese Aspekten zusammen, die machen, dass solche Gesänge von Mantras eine enorme starke Wirkung haben. Und durch die Wiederholungen, dass man ein Mantra das immer wieder wiederholt, baut es sich immer mehr auf. Und das Spezielle von meiner Musik ist mit Mantras ist, dass wir haben ganz spezielle Arrangemente kreiert, wo die Musik sich andauernd ändert. So, es wiederholt sich zwar, aber es ändert sich. mhm, Es wird langsam stärker oder dann mit mehr Chöre oder mit mehr Stimmigkeiten. Und da liegen ganz viele in diese Arrangements, viele Codierungen drin, die ich empfange, so durch mich und die so in diese Musik dann auch ihre Wirkung tun, durch die Wiederholungen. mhm, Das i und ja, so das sind die Aspekte für mich, die, mit Mantras sehr stark wirken. So, ähm wenn man dann so 'n Mantra gesungen hat und man ist aktiv, das kann auch 'n dynamisches Mantra sein. mhm. Danach geht man in die Stille und dann merkt man plötzlich: „Boah, was hat man da für 'n Raum geöffnet?“ Das hast du selber, glaube ich, auch erfahren, oder? Ja, ja, das Und dann durfte ich auch schon. das ist so 'n schöne Erfahrung, in dieser Stille diese Verbindung plötzlich zu fühlen, Ja. weil, es weil wir laden auch mit dieser Hingabe laden wir wirklich sehr hochschwingende Lichtwesen ein, mit uns, sich zu verbinden und da zu sein. Und das spüren wir. Unsere geistige Führung werden wir da noch gut spüren können. Die ist alles wohl meine mit uns. So, und in die Sinne geben die Mantras auch Schutz. Ja, das ist Mhm. eine enorme, in diesen hektische irrsinnige Welt, die 3D-Welt, so wie er noch dreht, ist es eine enorm starke Wirkung von Schutz, ähm, um wieder uns zu sammeln und bei uns zu bleiben in ein lichtvoller Raum. Ja, Ja, ja. ja, ist super kraftvoll einfach. Ja, das hast du sehr Ja, schön es, gesagt. äh, für mich, äh für mich ist das, ich habe das Wort Gebet genannt, weil sowieso ähm, meine Bühnenkunst und meine Kreativität, mein Tanz, mein Gesang, ähm, das ist alles für mich Gebet. Im Sinne von einer Lobpreisung an das Leben, an das göttliche Leben und eine Dankbarkeit und es ist einfach, wenn ich, so auf meine Musik tanze und meine Musik singe, dann das ist für mich reine Gebet. Dann bin ich in reine Hingabe und dann bin ich so verbunden mit dem Göttlichen und, ich lade dann auch, die göttliche, Wesenheiten ein, durch mich zu wirken, diese Energien. Und das geht auch durch meine Hände oft. Meine Hände müssen immer zu Publikum offen sein, weil da so viel Energie durchkommt. Ja, Wow. Das ja. hat man auch gespürt. Also, muss ich dir wirklich rückmelden. Das war wirklich so kraftvoll und ganz besonders. Also, ja, ja, wirklich wunderschön. Moment, hier grad 'ne Nachricht, so, genau, dass wir noch so 10 Minuten haben, aber wir gucken gleich, ob wir noch ein bisschen länger brauchen. Genau. Äh,
Was habe ich denn hier noch mit die intuitive Seelensprache? Das hast du ja grad schon eigentlich so angerissen schon mal. Ja, Wie ja, bist du denn dazu gekommen, überhaupt so zu dieser Art Musik? War da mal irgendwie so 'n Moment, wo du gesagt hast: „So jetzt“, oder hat sich das so entwickelt ich über die habe Zeit? ja, das hat sich wirklich über die Zeit entwickelt. Ich Mhm. war mit Musik und mein Gesang und Stimme war ich wie sagt man, Aufblüher oder wie sagt man das? Spätzünder, so was, ja. Spätzünder, sagt man, okay. Ich hatte schon viele Jahre an mich gearbeitet und immer mich selber mehr tiefer in mir selbst geöffnet und habe als Clown viel gearbeitet und mit meiner Stimme dann auch witzige Klänge und so gemacht. Und ich habe ein Gesangstraining damals gemacht, und dann habe ich entdeckt, was für ein Potenzial ich in meiner Stimme habe. Sehr, sehr tief, sehr hoch. Und das habe ich immer mehr entwickelt. Und ich habe mit meiner Gitarre einfach viel alleine gesungen. Und es ist intuitiv entstanden, eine eigene Art von Musik zu kreieren, so in mir. Und wie gesagt, irgendwann kam dann dass ich das in Seelengesang angefangen habe zu tun, einfach Klänge so. Und dann habe ich gemerkt, oh, haben Menschen um mich herum dann auch gesagt, von, das hat eine tolle Wirkung, ich kann dich so immer Mhm. anhören, haben Leute gesagt, Wow. wie toll. Und irgendwann wurde mir dann auch mal gesagt von, hast du ein CD oder soll ich mal ein CD machen und so. Ähm, so, das ist langsam entstanden und das hat zu tun mit dem Prozess von mir, mich selber kreativ immer mehr zu öffnen, von innen heraus nach außen und auch nach innen. Und ich habe das einfach so gemacht und dann bin ich mit Musikern angefangen zu arbeiten, um das musikalisch wirklich auf in hochwertige Arrangements, hochwertige Musik umzusetzen. Mhm. So ist eine eigene Art von Musik kreieren entstanden. Und Wie schön. ich habe auch über die Jahre ein sehr starkes Gefühl entwickelt für das, was sehr heilsam im Sinne von, was uns wirklich mit innen verbindet, was wirkt und wie Klänge und wie Musik kreiert werden muss, damit es wirklich es hat mit Harmonie zu tun auch, damit es wirklich eine tiefe Wirkung, eine transformative und eine tiefe Wirkung in uns haben kann für uns Menschen. Und das habe ich intuitiv entwickelt und ich habe da, sag mal, eine Gabe, zu wissen, wann es einen hochschwingenden Raum öffnen kann. Das kann mit ganz simplen Harmonien sein, aber ähm, ähm, ich habe dann ein Gefühl, wie man mit Klang, mit Stimmen, mit Instrumenten das so gestalten kann, dass sich da, wenn die Musik klingt, wenn da wirklich dann ein Kanal aufgeht und dass die Menschen dann auch sagen, das sagen die Menschen oft als Bestätigung, ähm, dass wenn ich deine Musik höre, dann bin ich sofort, dann geht es mir sofort wieder gut oder dann Mhm. verbinden die Leute sich mit ihrem Herzen oder mit ihrer Seele. Das ist, warum sie sich dann besser fühlen, gut fühlen. Und das ist, ja, gehört zu meiner Lebensaufgabe, weißt du? Ja. Ähm, ich, ähm, Ja, das ich hilft den bin, Menschen. bitte? Das hilft den Menschen, ja. Ja, Mhm. darum bin Ist ich hier. wohltuend, ja. Da bin ich hier. Ich musste erst mich selbst heilen. Aber ich habe immer gefühlt, ich bin da, um für Menschen zu unterstützen, zu begleiten oder Räume zu schaffen, dass sie heilsame Räume zu schaffen. Und Mhm. das habe ich jetzt seit viele Jahren getan. Und gerade in diesem Moment bin ich am Schauen, wie es weitergeht. Das ist so, wir sind in so einem sehr herausfordernde, spannende Zeit, dass sich so viel ändert und so viel Mhm. Neues aufgeht. Aber es ist für mich noch nicht klar, wie ich weiter, weil ich möchte gerne.
wieder neu an nach die Corona-Zeit und für mich auch, nach all die Jahre, was ich aufgebaut habe, mein Lebenswerk, sag mal, möchte Mhm. ich noch mal neu anfangen, neu kreieren, auch zusammen mit anderen Künstlern. Aber im Moment weiß ich noch nicht, wie und wo und es weitergeht. Ja, Ja, dann genau. bleibt's ja Aber die spannend. Ausrichtung ist immer gleich bei mir. Ja, Ja. schön. Du hattest Und auch dann freue ich mich dann gestern auch, wenn Menschen mhm. Du hattest auch gestern erzählt, dass du bald ein, Retreat oder Event machst auf Bali, wo man dich dann auch erleben kann und auch noch ein anderes Event. Magst du da auch noch mal kurz was zu erzählen? Vielleicht hat ja jemand Lust, da hinzukommen von den Zuhörern, ja, Zuhörerinnen. ich bin, seit vielen Jahren, seit 2005 bin ich jeden Sommer auf Bali und, biete Mhm. da 10 Tage Retreats an. Und das habe ich viel gemacht mit Menschen und, diesmal mache ich ein Retreat wieder Ende Juli, fängt das an, ähm, in 'n fantastisch wundervolles, Seminar Retreat-Zentrum, direkt am Meer Ach schön. und, und, ja, da bin ich, auch zu Hause jeder Sommer. Und das ist eine sehr tiefgehende Transformationsarbeit für Menschen, die wirklich ganz in ihre Kraft kommen möchte und sich kreativ entfalten möchte. Da unterstütze ich die Menschen dann dabei. Und wie gesagt, das habe ich viele Jahre in meinen Seminaren gemacht. Und ich mache jetzt nicht mehr so viel Seminar wie früher. Aber manchmal biete ich das dann an und so werde ich in Oktober ein 3 Tage Seminar anbieten im Allgäu im Seminarhotel Sonnenstrahl. Ach Das ist ein schön. bekanntes Seminarhaus. Und, nächstes Jahr mache ich dann im März wieder ein 5 oder 6 Tages, Retreat. So, ich biete manchmal Gelegenheiten, dass eine Gruppe Menschen zusammenkommen kann, um, in die Tiefe mit sich zu gehen und dann auch mit der Musik und, über Klang und Tanz und Bewegung, ähm, mit sich mit sich nach innen zu gehen. Ja, Sehr schön. Ja, wir können auch auf jeden Fall die, beiden Events einmal auch noch mal unterm Video verlinken und auch noch mal 'n Link zu deiner Webseite. Und genau, wenn dann jemand sich da anmelden möchte, können sie einfach im Video schauen und ja, dann würde ich einfach sagen, vielen Dank, lieber Lex, dass du dir heute die Zeit genommen hast, ja, über die Mantren und deinen tollen Werdegang und alles deine Arbeit zu sprechen. Ja, viel Licht und Liebe für dich und genieß die Zeit in Frankreich und, ja, danke, Sophia. hab ganz Danke dir. herzlichen Dank. Von Ja, Herzen danke. vielen Dank, Sophia. Vielen Dank für deine Einladung. Sehr gerne.